Unter 30, 11 Jahre in Folge gut aussehender Kerl. Was? 30 unter 30, 11 Jahre in Folge, okay. Okay, also mit irgendwie 18 ist er schon dorthin gekommen. Okay, fair. Gut aussehen tut er auch noch. Was kann er nicht, der Rostra Magus? Unglaublich. Sorry, ich habe gerade den Typ hier gesehen. Der sieht sehr grimmig aus. Es hat zwei von denen. Sie sehen hässig aus. Ich glaube, ich belästige die jetzt mal nicht weiter. Beziehungsweise es sieht so aus, als kämen wir hier später dann eh durch. Und von dem her lassen wir das mal. Oh yeah. Steinli. Ey, du Steine sehen immer gut aus. Home of the Legendary Nostramagus. Oh mein Gott. So gut. Ja, dann würde ich sagen, wir gehen doch. Was steht? Aha, das ist. Okay. Dann gehen wir da doch mal rein. Weißt du selber auch? Hast du dich von deinem Rage erholt? Welcher Rage meinst du? Den, den ich auf Instagram hochgeladen habe? Wegen Arzeus oder Arceus oder Arsus oder Arceus, ich nicht weiss, wie man es ausspricht. Nein, nicht so ganz, nein. Nostramagos ist weg! Ah, das ist der Randy, der Respektierliche. Wer war das? Oh Gott weiß er, ich werde mich rächen. Oh Gott, so ein hyperaktiver Randy, das gibt's doch nicht. Wer zur Hölle bist du? Du musst wohl der neue Lehrling sein, was? Sein Face. So. Wo ist denn deine Hose? Zeig gefälligst etwas Respekt. Nostramagus, der mächtigste Zauberer aller Zeiten, wurde entführt. Er muss einen Hinweis hinterlassen haben. Für mich, Randy den Respektierlichen, sein unerschrockenen Protégé. Im Grunde genommen bin ich ein Zaubermeister. Nostramagus hat meine Abschlussprüfung im Protégé-Programm jetzt zum fünften Mal verschoben. Aber er weiß, dass ich bereit bin. Ich muss nachdenken. Mach mir einen Kaffee. Oh mein Gott. Ein Karamell Macchiato, 600 Milliliter. Viel. Doppelte Menge Espresso, halb entrahmte Milch, halb Bergziegenmilch, 2% Schaum und gefälligst pronto. Oh mein Gott. Oh shit. Genau der. Ja, aber ist ja wahr. Ja, ich weiß schon, dass es eine Anspielung auf 30, unter 30 von Forbes ist. I know. Ja, genau, Mike. Arceus. Wie spricht man das aus, Mann? Das Game sieht ein bisschen im Flair von Habbo Hotel und 90s Kids Will Know. Ja, hat ein bisschen etwas tatsächlich. Hey Leute, übrigens, würde mich mega freuen, wenn ihr würdet ab und zu, falls irgendwie eine lustige, facepalmige oder einfach nur weirde Szenen ist, könntet Clips machen, weil die besten Clips tun wir nämlich dann umwandeln in ein TikTok-konformes Format und uns dann auf TikTok aufladen. Und dort haben wir übrigens auch schon über 100 Follower, also auch dort merci vielmal. Das ist echt henne cool. Yes, also wir so Kaffee holen. I don't think so, Bro. Aber okay, der hat hier viele Bücher rumliegen. Kann man schon irgendetwas kaputt machen? Nicht irgendwie. Hä? Da ist eine Tür. Kann man da rein? Nein. Ich kann tatsächlich auch nichts anderes machen, als einfach so diesen Schlag da. Stuhl machen wir kaputt. Was ist das? Ein Zauberstab! Da, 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 da. Randy, ich bin in Schwierigkeiten. Nimm den Stab, finde mich, N. Okay, also Nostramagus wahrscheinlich. Ja, ich wollte den Kaffee schnellstens, du Schnorchnase. Entschuldigung. Moment mal. Was hattest du da drüben zu suchen? Das hier ist ein Tatort. Du hast doch nicht irgendwelche Spuren verwischt, oder? Oder? Oh mein Gott. Hey Spitty, merci vielmals für den Follow. Ja, du kennst mich, das ist ja so. Und Schmidi, auch dir, danke vielmals. Arceus, gemäss Nintendo-Trailer. Ja, Skarus, ja. Ist ja gut. Es ist einfach lustig, okay? Es ist einfach ein Running Gag, wo man nicht weiss, wie man es ausspricht. Also, Randy von dem Stab erzählen. Bloß nicht, der ist doch im Vollpfosten. Ich finde, das ist eine sehr akkurate Antwort. Du bist kein Lehrling. Du bist ganz offiziell ein Tatverdächtiger. Oh, der hässige Ritter. Randy! Monster haben die Burg überrannt. Sie ist mit einem merkwürdigen Pilzbelag überzogen. Nee. Ih, Pilzbelag, also Schimmel. Ah, um dich kümmere ich mich später. Jam. Könntest du dich etwas nach rechts bewegen? Ja, ne, come on. Es ist so obvious. Perfekt. Dass das eine Falltür ist. Ja, danke für nichts. Wer? Okay. Zauberstab. Da, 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 da. Ist gut. Also, wir haben Zauberstab. Yay. Du hast jetzt Quests. Halte LB gedrückt, um die Quest-Schriftrolle zu öffnen. Versuche, deine Quest abzuschließen. Untersuche deine Umgebung. 0 von 4. Mach Zeugs kaputt. I like. Ich mache das immer gerne. Zeug kaputt machen in Games. I love it. Und laufe in der Zelle umher. 0 von 80. Ja, interessante Quests, muss ich schon sagen, ja. Also, ein Bett. Ein nasses Bett, genauer gesagt. Hoffentlich nur wegen der undichten Stelle im Dach. Ew. Okay. Was haben wir hier? Irgendein kleines Loch. Eine kaputte Toilette. Das hat aber irgendwie nicht davon abgehalten, sie zu benutzen. Nee, das hat aber irgendwann nicht davon abgehalten, sie zu benutzen. Igitt, ja wirklich, Igitt. Ey, nee. Der Kristall scheint sich irgendwie meine Fortschritte zu merken. Wie praktisch. Also ein Speicherstein. Also Zeug kaputt machen, das können wir. Das A-Quest habe ich abgeschlossen und das ist die Karte. Okay. Das ist die grosse Map. Und, ah, das ist. Aha, sorry. Ich habe es nicht gesehen, hinter dem Mikrofon. Das ist erst das UG und Erdgeschoss. Es gibt noch das zweite UG, was? Okay, es geht noch weiter runter, aber es geht nicht weiter rauf. Was haben wir hier? Ah, ja gut. Sorry, kleiner Spoiler. Im Moment sind wir in niemand, genau. Hier haben wir, was ist das? Okay, nichts. Eine Quest haben wir abgeschlossen. Tatsache, einsammeln. Eingesammelt. Wey. Ein Nostramagus-Sticker. Nice. Was denn das? Da fehlt noch was. Und, okay, ein paar Schritte fehlen noch. Habe ich alles angeschaut? Ja, okay. Also ich muss ein bisschen rumlaufen. He? Quest abgeschlossen. Lauf in der Zelle umher. Ja! Also okay, sie. So, okay. Das. Nein! Oh, Mist. Sorry, ich bin manchmal ein bisschen zu schnell unterwegs. Das wollte ich natürlich auch noch abschließen. Jetzt haben wir drei so Zauberstab-Sticker. Oder so. Was auch immer das dort oben sind. Was denn das? Untersuche deine Umgebung. Ja, es ist 3 von 4. Also die Tür habe ich natürlich noch. Das hier ist eine Sternentür. Du brauchst acht Sterne, um diese Tür zu öffnen. Acht? Ich habe erst zwei. Also das sind die Sterne Zauberstäbe dort oben wahrscheinlich, oder? Gut gemacht. Drücke, ne, und öffne das Quest-Menü, dann hole deine Belohnung für die abgeschlossene Quest ab. Okay. Also. Hä, aber das geht ja gar nicht. Ich kann gar nicht nach. Hä? Okay, ich bin dumm. Ich kann gar nicht nach links drücken. Oder was ist das für ein Zeichen? Ah, das ist das Menüzeichen. Okay, fair. Tatsächlich. Ja, hier abholen. Einsammeln. Jetzt sind wir schon da. Ja, wir sind da. Und jetzt können wir eine Ratte sein. Yes! Es ist Elixier, ja, ich habe es gemerkt. Das ist gut, chill. Made my day. Nein, so fies. Freigeschaltet, knabbern. Führe deine Beißerchen mal schick aus. Stell bei einem Treffer 5 Mana wieder her und erhöht Gift um 15. Aha. Freigeschaltet, Plünderung. Gesundheitsgegenstände stellen auch 8 Mana wieder her. Okay, Certified. Okay, was ist das? Filter ändern. Oh. Knabbere Gegner mit A an, genau. Als Questbelohnungen sind der einzige Weg, an Sterne, EP und FP-Formpunkte zu gelangen. Du hast drei Sterne durch das Einlösen deiner Quest verdient. Außerdem hast du genug Formpunkte verdient, um die Rattenform freizuschalten. Drücke, um das Formmenü zu öffnen, und wähle die Ratte aus, um die Form zu wechseln. Wisst ihr, Leute, bei mir Ist das Menüpünktchen hier, es sind so zwei Viereckchen. Es sieht ganz anders aus. Das ist voll fies. Also, da, transformieren. Yes, please. Thank you. Und wir können hier auch noch. Was ist das? Können wir das auswählen? Oh boy, du bist jetzt eine Ratte. Oh, ich kann da rein! Wie cool! Dungeon, Nostramagus Museum. Okay. Oh, wie cool! Yeah! Okay, das ist ein bisschen witzig. Kann ich echt da, wenn ich mich zurückver... Oh, was ist denn das? Kann ich noch nicht machen. Wenn ich mich zurückverwandle. Das ist schon... Jetzt bin ich immer noch Ratte. Wie kann ich mich jetzt zurückverwandeln? Filter... Ah, so. Filter ändern. Oder? Nein, immer noch nicht. Hä? Wie kann ich mich zurückverwandeln? No! Wie kann ich mich zurückverwandeln? Help! Ich kann mich echt nicht zurückverwandeln. Okay, vielleicht geht es einfach im Moment gar nicht. Aber easy. Leute, die sollen coole Clips machen. Nicht so solche, wo ich einfach dumm dastehe. Chillt mal. Was? A Future Side of the Nostramagus Museum, okay. Nostramagus Museum. Demi-Dungeon. Okay. Ja, opfern wir mal ein Sternchen und gehen da rein, oder? Als Ratte, natürlich. Ja, das ist schon ein bisschen lustig. Ja, ist gut. Ich schaue ihn näher an. Okay. Oh yeah. Nee, voll so durch den Müll durch. Noch mehr Müll. Da kann ich nicht durch. Oh, es sind Gegner. Okidoki. Mein Leben ist, glaube ich, recht geschrumpft, kann das gut sein, weil ich in die Dinger reingelatscht bin. Aber easy. Überleben wir schon irgendwie. Ah ja, Gift tut doch irgendwie mein Dings her wieder auffüllen. Mein Leben nicht. So. Das waren alle gewesen. Da liegen sehr viele Knochen rum. Das ist ein bisschen gruselig, aber ja. Witzig ist es auf jeden Fall. Da haben wir noch. Den können wir auch noch fressen. Was bist denn du Lustiges? Quest abgeschlossen. Knappere Gegner wird da an. Ah, nice. Oh. Das Teil schießt. Oh. Das sieht nicht gut aus mit meinem Leben. Ich muss sich ein bisschen da ablenken. Ah, shit, jetzt habe ich gemeint, ich kann von hinten angreifen, aber sie sehen mich. Au, au. Oh shit! Nein, jetzt habe ich noch mehr geholt. No! Oh, Fressi. Shit, komm raus. Eigentlich kann ich den hier mal ein bisschen killen, weil der mir von weitem abschießt. Das nervt mich irgendwie. Oh ja, noch 56 von 900 Leben. Okay. Das ist nicht so geil. Aber ja, ich lebe noch. Das ist die Hauptsache. Da kann ich irgendwie auch nicht durch. Aber, genau, wir können ja hier noch schnell... Was haben wir jetzt hier? Da, irgendwie ein Upgrade oder was? Nehmen wir da. Ah, hier. Genau. Ratte D. Nice. Also, wenn du anschaust und nicht selber musst lachen, dann zahle ich dir ein Hügelbier. Okay, Deal. Nein, aber nein, ich würde auch schon müssen lachen. Weil eben manchmal denke ich wirklich so, ah Steffi, ah, ernsthaft, ah. Ich meine, du bist nicht blond, aber du bist blond. Weißt du, was ich meine? Aber das, ey, ich bin die Einzige, die das darf sagen, okay. Freigeschaltet! Zum Fressen gern. Ah, die 30% des Schadens von zum Fressen gern werden zur Heilung abgesaugt. 30%! Okay, das ist nice. Abklingzeit 2,3 Sekunden, kostet 30 Mana. Nice, okay. Oh boy. Mana wieder, was regeneriere Mana mit Knabbern. Markenzeichenangriffe A bringen Mana ein. Vergifte Gegner mit A knabbern. Knabbere so lange, bis der Gegner völlig vergiftet ist. Okay. Und friss vergiftete Gegner auf. Mit X? Oh. Knabbere so lange, bis der Gegner völlig vergiftet ist. Okay. Okay. Das ist die Quest, die ich muss machen. Und säubere den Dungeon. Okay. Ah, das ist der. Oh, aber die Ratte hat so einen herzigen Stil, Mann. Ich finde allgemein einfach irgendwie der Grafikstil ist so Bombe. Das Bild. Gib mir den Stern! Hey, nein. Ich liebe den Comic-Style. Oh boy, das sind viel. Auf X. Oh wow, hey! Ich habe wieder ein bisschen Leben bekommen. Ich bin fast wieder voll geheilt. Ich kann einfach Gegner auffressen, aber gut. So, was haben wir da? Oh. Money, money! Gib mir the money! Okay, ja, ich muss sagen, ich meine, wie lange spielen wir jetzt? Noch nicht so lange, 4 Stunden oder so. Ich finde es jetzt schon ziemlich nice. Oh, da ist ein bisschen Aggro drauf, da, der Bub. Smachollo, ey, das ist wie ein Smachollo, hey. Schau mal. Er hat aufgefressen. Oh nein. Ich habe seine Hände und seine Beine und seinen Kopf gefressen und der Rest liegt jetzt da. Okay. Kann man machen. Das sieht nach Fallen aus, irgendwie. Oder auch nicht. Hat so hübsche Bilder. Okay. Ah, ja. Ich glaube, ich ziehe mir das Spiel auf. Ich finde es noch mega cool. Es ist wirklich fancy. Und genau da, Tipp: Das Knabbern der Ratte A erhöht Giftstatus. Um Gift einzusetzen, knabbere A Gegner an, bis ihre runde Giftstatusanzeige komplett aufgefüllt ist. Okay. Statuseffekte wirken erst, wenn sie voll aufgeladen sind. Versuche, deine Quest mit Hilfe von Gift abzuschließen. Okay. Ist ja gut. Ich darf sie nicht mehr auffressen, Leute. Das heisst, Moment. Ich muss jetzt so lang. So. Ui, was war das gewesen? Es hat einmal lustig ausgesehen. Nein, ich muss immer wieder sagen, ich bin immer wieder überrascht einfach von diesen Indie-Games. Die sind so oftmals echt so herzig, mit so viel Liebe und mit so viel Witz und also gemacht. Ich bin voll Fan davon. Ah, okay, jetzt ist es. Oh, Schoki! Also der da hier ist jetzt. Ah, also okay, sie explodieren mit der Zeit. Oh, Essen. So ist das Eis über meinem Kopf. Money, money, money. Okay, ja, ey, du bist im Weg im Fall. So, da noch ein bisschen Geld. Geld lassen wir nicht einfach liegen, Leute. Auf keinen Fall. Okay. So. Ah, ich habe allerdings eine Quest habe ich abgeschlossen. Ah, das ist das Six eben, genau. Ah ja, das weiss ich ja schon. Da, aber das da hier. Jetzt haben wir vier Sternchen. Nice. Meine Game-Empfehlungen sind immer nice. Yes, nicht immer, aber ab und zu. Hey Techie, wie geht's dir? Hoi, ist ein guter Tag, hä? Benötigt drei, okay. Ups. Das war knapp gewesen, ja? Oh! Also, jetzt warten wir, bis der explodiert hier. Ah, nicht ich! Also eine. So. Ah. Ich muss snacken, sorry, ich brauche ein bisschen Leben. Okay, da komme ich noch nicht durch. Jetzt komme ich da durch. Hört auf mich abzuschießen, die nerven. Jetzt noch eine. Oh shit, noch eine. So. Jetzt muss ich. Der explodiert wirklich, oder? Ah nein. Jetzt ist er explodiert. Es dauert aber irgendwie. Oh, nom, nom. Ich frage mich, wie schwierig das Spiel dann noch wird. Mit der Zeit. Jetzt ist er explodiert, okay. Ich kann mir vorstellen, dass es mit der Zeit auch echt schwer wird. Aber mal schauen, wie weit das wir kommen, sag ich mal. Aber es ist witzig. Es ist auch so ein bisschen ein Dungeon Crawler Spiel, nicht? Oh, sehr viel Müll. Wir haben gerne Müll. Wir sind Ratten, Leute. Und Rüebli und, nein, Rüebli oder was war das? Und selbstverständlich haben wir sehr gerne Bullenschenkli. Ja. Was ist mit dem? Wie viele Statuen gibt es von dem? Oh, wow, Cutscene, okay. Endboss! Ah! Das sind viele Gegner. Ich möchte das Leben im Griff behalten. So. Und jetzt? Oh. Okay, zwei von denen. Oh, zweimal schon los! Shit! Dreimal schon los! Oh no! Oh, sorry für eure Ohren. Aber ich habe keinen Dash oder so. Ah! Okay, eine Quest abgeschlossen. Heisst das, ich kann mir irgendwie upgraden? Das wäre noch so nett jetzt gerade in diesem Moment. Im Fall. Da einsammeln. Jetzt geht's ab, ja, aber echt. Hey. Kannst du jetzt wieder zurückverwandeln? Ich weiss ehrlich gesagt gar nicht, ob ich mich zurückverwandeln will, weil ich glaube, der Angriff von Ratten ist stärker als der vom Dude. Von dem her, ja, zum Pressen gerne. Das muss ich noch machen. Ich muss vergiftete Gegner auffressen, aber ich darf sie erst auffressen, wenn sie völlig vergiftet sind. Das ist noch tricky. Oh, shit. Also die Quest sagt das. Und oh, ich bleibe auch stecken. Ups. Oh no. Ah, wow, okay. Aber ich muss nicht von vorne anfangen. Das ist gut. Okay. Ich muss ein bisschen mehr darauf achten, was ich mache. Und dass ich nicht ins Zeug reinlaufe. Das wäre von Vorteil. Die Musik noch gut. Aber ey, wenn man so stecken bleibt, wo die von allen Seiten kommen, ey, das ist noch tricky. Ich muss ein bisschen geduldiger sein, shit. Ah, schon wieder fast kein Leben mehr. Nicht gut. Ah. Oh, Oh fuck, der hat mich voll überrollt. Nein, bleib stehen! Nein! Nein! Er hat mich voll gegen die Wand gedascht und dann bin ich bleiben stecken. Das ist gemein. Okay, wow. Okay, ey, das ist echt jetzt noch tricky. Hey. Help. Vor allem, wo ich die Quest gleichzeitig noch muss erledigen muss. Okay, ich glaube, ich säckle jetzt einfach so lange von diesen Viechern weg. Und die säckeln mir ja hinten nachher. Und ich probiere sie einfach zu trennen von diesem Teil hier. Ich glaube, das ist so the way to go. Ja, kommen wir alle hinten nachher. Aber... Ah, shit. Jetzt kann ich essen. Oh, wow, okay. Okay, das hat einigermaßen funktioniert. Das ist gut. Ah, wo bin ich? Ah, da wieder. Oh Gott, sorry für die Nachrichten, Leute. Meine Mom schreibt mir. Okay, ich muss. Okay. Geduldig sein. Ah, fuck. Ich habe es nicht so Geduld. Ich habe es nicht so mit Geduld, Leute. Das werdet ihr vielleicht auch noch merken. Ich habe fast kein Leben mehr. No! 18! Hey, nein, hey, nein. Ah, nein! Nein, das ist so gemein. Hallo, lag am Einzug bei mir und mich gewundert. Nein, Entschuldigung, das war meine Mami. Also. Ich muss einfach irgendwie... Vor allem rauskommen! Jesus! Ich muss ja... Das Fiese ist, ich muss ja wirklich... Shit. Ich sollte die vergifteten Gegner eigentlich fressen, aber das ist noch schwierig. Hey. Hey. Chill mal dort, chill! Okay, wow. Ey, das ist noch schwer, das Spiel. What the hell? Lass mich weg, weg, weg. Ah, shit. Ich muss einfach ab und zu mal beim Snacken, weil sonst bin ich da nie fertig. Nee, scheiß auf Quests und so. Da, eine Quest. Oh, da ist noch Geld. So, jetzt können wir uns vielleicht ein bisschen auf die Quest konzentrieren. Ja, jetzt. Snacken! Oh, snacken doch! Mist. Oh! Eine Schatztruhe! Eine schöne Schatztruhe. Ah, Jesus Christ, oh my God, okay. Es ist schon mal schwieriger geworden, als ich erhofft habe. Also, als ich gemeint habe. Ich zitiere, wäre es echt noch schwerer? Ja, ist ja gut. Ich habe Verbesserungsmünzen gefunden, okay. Und wie setze ich die ein? Okay, jetzt habe ich alle ausgegeben. Cool. Aber Quests haben wir noch. Was sind die? Nein, wir hier. Jetzt haben wir sieben. Wir brauchen aber acht. Und haben Levelaufstieg. Das ist auch gut. Nice. Ah, ich habe einen Gegner noch. Einen, der mir noch fehlt. Kommen wir echt noch mal an Gegner vorbei? Wo mir fehlt noch ein Stern. Und wenn wir nicht an den Stern, also den Stern kommen wir nur über, wenn ich die Quest mache. Und das heisst, ich brauche noch einen Gegner, den ich noch snacken kann. Die respawnen nicht. Kann das sein? Irgendwie. Was ist jetzt hier? Ah! Oh. Ja, das wäre auch noch gut zu wissen. Merci vielmals. Oh. Okay. Da habe ich abgeschlossen. Aber mir fehlt ja trotzdem noch ein Dings. Mir fehlt trotzdem noch ein Stein. Ich muss noch mal rein! Lass mich noch mal rein. Ist das Gegner wieder da? Wow, der ganze Loot ist wieder da! Okay. Ja, sorry Leute, ich versuche jetzt das nächste Mal mehr schneller die Quests zu machen. So, jetzt. Tschüss. Und dann ist das nämlich auch kein Problem. So, jetzt könnten wir aber hier die Quest abgeschlossen haben. Hier. Genau. Jetzt habe ich 8 Sterne. Let's go. Jetzt sind wir ein C-Müsli. Und wir können uns in eine Wache verwandeln. Okay, nice. Freigeschaltet Schwerthieb. Okay. Stellt 5 Mana wieder her. Bravado. 20% des Angriffsschadens wird unter 30% der maximalen Gesundheit zusätzlich als scharfer Schaden verursacht. Okay. Und ein Ranger. Oh. Mit Zöpfli. Freigeschaltet Pfeilladung. Gedrückt halten für mehr Schaden, Reichweite und Durchschlagskraft. Stellt bei einem Treffer plus 4 Mana wieder her. Da muss man noch treffen können. He? Freigeschaltet in Gift getaucht. All deine Angriffe erhöhen Gift um 16. Okay. Oh, neue Quests aus Moos. 300 Mal knabbern. 50 Mal plündern. Okay. Und was? 2000 Mal Gegner snacken. Okay. Gewinne mehr Gesundheit zurück mit zum Fressen gehen. Gegner aufzufressen, stellt Gesundheit wieder. Okay. 2000 Gegner snacken, Leute. Let's go. So. Gut, jetzt sind wir da. Jetzt kommen wir durchs Türli. Yeah. Alter Papierkram. Ah, juckt in die Nase. Übrigens, bevor das Spiel kauft, ja, denkt dran, es gibt im Xbox Game Pass, das Spiel. Ui. Noch mehr Schoki, noch mehr Geld, I like. Schoki und Geld, Mann. Das ist perfekt. Oh! Wir sind wieder draus! Quest entdeckt. Suche nach Hinweisen. Ah, das können wir noch einsammeln. Wir sind aus dem Keller entflohen. Sehr nice. Okay. Oh, nicht shit. Nein, warte, nicht raus. Ah. Okay, da ist ein Dings. Die Frage ist halt. Ah. Okay, wir sind jetzt ein Müsli. Können wir jetzt mit dir reden, jetzt wo wir eine Maus sind? Wäre doch eigentlich logisch, ne? Manni. Oh, Moment. Ich kann ja jetzt hier. Genau, das da hier. Bin jetzt. Aber, ne, wie kann ich jetzt meine Dings ändern? Bin ich doof? Da. Natürlich hier. Also so. Kann jetzt hier durch, ohne Problem. Stehen bleiben! Dieser Bereich ist Sperrgebiet. Wir erwarten einen Ranger, der uns eine Nachricht überbringen soll. Niemand sonst darf hier durch. Okay, fair enough. Das heisst, dann verwandeln wir uns halt in einen Ranger. Was müssen wir da machen? Einfach, okay, diverse Quests. Fair enough. Der Schwerthieb haben wir hier. Haben wir da irgendwie. Egal. Da, der Ranger. Also, wir können zum Glück ein Ranger sein. Wenn ich den auswählen hier, bitteschön, danke. Wir sind sehr sexy. Okay. Wir erwarten einen Ranger, der uns eine Nachricht überbringen soll. Ich nehme an, du bist dieser Ranger. Kannst du Randy eine wichtige Nachricht überbringen? Er ist erst vor kurzem übereilt abgereist, um die Burg im Norden zu erkundigen. Die Nachricht lautet: Uns ist die Bergziegenmilch für euren Kaffee ausgegangen. Dürfen wir stattdessen normale Ziegenmilch verwenden? Hauptfeldwebel der Wache. Ah. Ah, der Randy. Alter, ernsthaft. Hör mal, kannst du uns nicht später nerven? Wir machen gerade Pause. Okay. Eine speichere bitte, merci vielmal. So. Was? Halte RT gedrückt, um deine Richtung fest einzustellen. Ah, so, da kann man übrigens. Ah, okay, da kann man noch kurz Dings machen. Ah, so einstellen, okay. Nein, ich will das nicht. Oh shit. Ja gut. Ich kann eigentlich auch grad hier mit ein bisschen als Ritter ein bisschen rum. Okay. I don't like him. Aber wir wollen ja hier der Ranger sein. Was? RT? Ah, das ist vielleicht noch so relevant, hä, für einen Ranger. Okay, fair. Okay. Okay, das heisst, wir können auch hinter sie laufen. Das ist gar nicht mal so schlecht. Was bist du? Pinkilino, ey Kumpel, ich hab tolle Sachen. Mit ruckzuck, dein Mann ist gerade etwas gestiegen. Cool. Es gibt eine Menge andere Feen wie mich auf der ganzen Welt. Versuch einfach, uns alle zu finden. Okay. Mehr Mana. Oh, okay. Cool. Jetzt habe ich 104. Yeah, 4% mehr Mana. Und da, hey, ich habe das Gefühl, bei diesen Schmetterlingen können wir auch dann irgendwie mal irgendwann etwas machen. Aber für das brauchen wir auch eine andere Form oder müssen etwas finden oder so. Es erinnert mich auf jeden Fall sehr an Zelda. Bei Skyward Sword hat es auch immer die Schmetterlinge gehabt, an Stellen, wo man etwas hat können machen. Oh yeah. Ih! Ah, shit. Okay, ich spiele nicht gerne mit Ranger. Vielleicht merkt ihr es gerade. Ich finde einfach irgendwie. Oh, shit. Oh, ja, das bringt nicht wahnsinnig viel. Ich finde die Ratte tatsächlich recht cool. Er ist gesnackt. Ich weiß nicht, ich kann mit so Range nicht umgehen. Oh shit, jetzt habe ich nicht fressen. Egal. Ich kann mit Range irgendwie nicht umgehen. Ah, Schocki. Ich bin kein guter Range-Spieler. Genauso so wie ich nicht kann, so wie ich ein ganz schlechter Shooter-Spieler bin. Ich schiesse die mit Augen. Das ist mir erst jetzt aufgefallen. Lol. So. Okay, haben wir dort auch noch etwas? So, ich probiere jetzt gleich hier noch. Kann ich jetzt da nicht mehr ändern, oder was? Hä? Also manchmal. So, oh Jesus. Ich Controller manchmal. Ich bin mir einfach zu wenig gewohnt. Ich spiele viel zu oft mit Tastatur. Ah, das ist gar nicht mehr okay. Ich spiele zu oft mit Tastatur. Oh no, eine Mumie. Octavia, heißer Hundehaufen. Die Anzeige dieses Fluximeters macht mich ein wenig perplex. Ah, das ist nicht gut, gar nicht gut. Wenn das Desaster stark genug wird, kann es alles und jeden infizieren. Das wird das Ende. Oh nein. Oh. Du meine Güte, wie lange stehst du da schon rum? Ich bin die Hexe Octavia, das hier ist die Mumie. Hallo, freut mich. Daniel, okay. Wir erforschen das Desaster im Felde. Und du? Oh, mein Fluximeter fasst Spuren des Desasters an dir. Bist du ein Kämpfer? Oder was bist du? Moment mal, sag bloß nicht, du gehörst zu diesen trüben Tasse. Was eine trübe Tasse. Oh wow. Ja, Randy. Gehörst du zu Randy? Tausendfach nein. Oh, okay, prima. Der Kerl ist wirklich das Allerletzte. Meine Werte zeigen an, dass Monster den Juwelensplitter bewachen. Ah, der Juwel wurde in grauer Vorzeit genutzt, um das Desaster zu verbannen. Wenn das Desaster wieder zurückkehrt, werden Nostramagos und die Zauberer dieser Welt diese Splitter brauchen. Vielleicht kannst du ja behilflich sein. In der Burg ist auf jeden Fall einer der Splitter. Die Schreckensburg, ja, Halleluja. Okay. Ist gut, merci. Ich hole den auf gar keinen Fall. Das ist viel zu gefährlich. Also, fühlst du dich der Aufgabe gewachsen? Ja. Bei uns bleibt ja nichts anderes übrig, oder? Schau mal, ob du den ersten Juwelensplitter aus der Burg nördlich von hier besorgen kannst. Okidoki. Dann ist noch eine Kiste. Und wir haben irgendwie noch etwas. Okay. Oh nein, shit, wir haben noch etwas. Das hier nicht anschauen. Hier, Suche nach Hinweisen, genau. Das haben wir gemacht. Okay, Mana-Fee, 1 von 5. Okay. Gut, dann schauen wir, was uns da noch so schnell erwartet. Ah, hey, das ist eigentlich noch praktisch. Ein bisschen mehr Geld. Da können wir nicht rein, so wie es aussieht. Schade. Moment, kann ich echt als Ratte hier... Ey, so. Ne, hallo? Jesus. Als Ratte kann ich nicht... Oh, okay. Hey, chill jetzt mal. Okay, Geld und Juwelen. Ist gut. Okay, das ist echt noch chillig. Aber das ist irgendwie ein bisschen... Okay, ich glaube, ich stelle mich einfach unglaublich dumm an. Das kann natürlich sehr gut sein. Es wird auch irgendwie zu mir passen. So. Schauen wir mal, was wir da noch sonst noch so haben. Also ins Wasser können wir ja nicht. Ich denke, das kommt irgendwann einmal noch. Oh no. Genau so. Au, die haben ja eine Range. Hey! Hey! Nein, genau das hasse ich! Ich muss jedes Mal noch kehren und dann kommt das auch nicht gut. Ah. So. Ich muss es jetzt ein bisschen üben. Ich bin nicht gerne Range, aber ich muss es üben. So. Neue Altstadt. So. Okay. Schauen wir mal. Da kann man speichern. Die Vögel kann ich nicht abschießen, oder? Nein. Sie bleiben irgendwie leicht stecken, viele, aber abschießen kann ich so in dem Sinn nicht. Ah, du Solltest dir auf jeden Fall mal die Pferdeminen im Nordosten ansehen. Okay, da gibt es Pferde und das ist eine Mine. Okay. Ja, in ein Ross können wir uns sicher auch mal verwandeln, ich sehe es schon. Okay. Da können wir uns, glaube ich, irgendwie porten. Das Mädchen, was? Es ist gerade eine denkbar ungünstige Zeit für einen Besuch, Kumpel. Okay, warum? Okay. Oh, das Häsli! Was bist du? Ich hab dich schon öfters gesehen mit deinen vollen Taschen, mein Freund. Du bist ein interessantes Wesen. Ja, du bist etwas bizarr. Reich und bizarr. Ich bin sicher, wir finden ein passendes Plätzchen für dieses ganze Gold. Stimmt, wie viel Gold habe ich eigentlich? Oh, fast 1000. Nicht schlecht. Wenn man mich einfach nur Verkäufer, aber was, man nennt mich einfach nur Verkäufer, aber wenn du genug kaufst, darfst du mich von mir aus Hasi Baby nennen. Hasi Baby! Nein! Ah, warum? Hasi Baby. Oh, Jesus. Ih, Hasi Baby. Am Arsch, Mann. Also, Werterhöhung. Okay, wir können diverses Zeug kaufen. Also, einen Stern wollen wir nicht kaufen, einmal noch nicht. Dann kommt das sicher irgendwann mal noch, also wird das sicher irgendwann mal noch wichtig. Besserer körperlicher Angriff. Verstärkt die Wirkung deiner körperlichen Angriffe. Scharf und stumpf. Okay, also für einen Ritter und für einen Nobody. Bessere körperliche Verteidigung, verbessert deine Abwehr gegen körperliche Angriffe. Verstärkt die Wirkung deiner magischen Angriffe. Und hier ist Magie-Verteidigung. Was ist das Quest? Endloser Quest. Erledige Gegner. Sobald du ihn einmal gekauft hast, gehört diese Quest dir. Erledige ihn immer und immer wieder für endlose XP. I take it! Give it to me! Endless Quest, let's go! Okay, jetzt kann ich nicht mehr kaufen. Too bad. Vielen Dank, beehre mich bald wieder. Ja. Vielleicht. Noch mehr Häsli. Ich gehe da jetzt mal rein. Sehr viel Häsli! Solche Monster habe ich noch nie gesehen. Ich hoffe bloß, Nostramagus kommt bald. Das sind Häsli. Das sind Häsli. Herzige, weisse Häsli. Flauschig und so. Ganz knuddelig. Aber wenn nicht, werden meine Häschen mich beschützen. Ach so, das sind nicht Monster, von denen du redest. Okay, das ist noch gut. Nein, nein, nein. Ach ja. Okay, einfach nur hier eigentlich. Okay, das ist als Maus einfacher. Da. Das Zeug anknabbern. Ja, ist gut. Ah. Ja, deine Häschen beschützt dich, wir wissen es. Und reden mit ihnen kann ich auch nicht. Das ist irgendwie schade. Schnellreiseportal. Ich will zu dieser Kiste, aber da kommen wir noch nicht her. Okay. Spannend. Das ist immer eine gute Sache, so ein Schnellreiseportal und so. Was haben wir hier drin? Ah, Randy ist eine echte Inspiration. Eines Tages möchte ich auch ein Held sein, so wie er. Der Randy ist kein Held, der ist ein Nilpermann. Randy, der Respektierliche, war hier. Der ist einfach eine Wucht, oder? Er hat mich mit dem König geredet, wegen diesem Monster. Okay, ja, mal schauen, ob der da effektiv etwas machen kann. Aber so cool wie er ist er sicher nicht. The Round Tables. In der Tür hängt ein Schild. Die Rittergilde ist auf der Drachenjagd. Hinterlasst eine Nachricht, indem ihr sie in der Türe schnitzt, oder kommt später nochmal wieder. Okay, sehr effizient, muss ich schon sagen. Oh, Fee! Ich muss auf die andere Seite von diesem Haus kommen, irgendwie. Aber wir kommen nicht rüber. No! Wir können nicht schwimmen. Fies. Okay. Dann gehen wir hier mal weiter. Oh Gott, wie geil. Ein Schuttbau und eine Tennenschüssel und zwei Gargoyles auf dem Dach. Fair enough. Quest entdeckt. Der König! Mein merkwürdig aussehender Untertan! Schreckliche Monster haben mein Zuhause überrannt. Was ist ein König denn ohne sein Schloss? Bloß ein fein gekleideter Nichtstuer. Fair. Würdest du mir bitte helfen? Ich würde es dir so oder so befehlen. Ich gehe mal davon aus, du weißt, wie Sternentüren funktionieren. Ja. Tja, ich auch nicht. Aber Randy hat mir erzählt, dass man Sterne verdienen kann, wenn man Dungeons erforscht und Quests abschließt. Ich werde die nächstgelegene Dungeon jetzt mal auf deiner Landkarte markieren. Okay, cool. Büsserturm. Pferdeminen. Okay. Das sind zwei. Hast du noch mehr? Ja, wahrscheinlich. Das Abenteuer erwartet dich. Geh, mein getreuer Untertan, und überbringe diesen Monstern den königlichen Gruß. Ein Tritt vor den Schädel. Okay. Lustiger König, ja, muss schon sagen. Ja, dann gehen wir doch zuerst gegen links, oder? Würde ich mal meinen. Ist das ein Graffiti? Ja, nein, das ist so Schleim. Ah, das ist Züchi. Okay, fair. Ah, grusig. Die Steckensburg. Legendärer Dungeon, Level 3. Ja, ich glaube, da können wir im Moment noch nicht rein. Juwelen! Ich kann doch die Juwelen nicht einfach liegen, Mann. Das geht doch nicht. Ich muss schliesslich nachher Sachen kaufen. Wir brauchen Money. Ah, da ist er ja schon. Der Büsserturm, okay. Hey Floro, wie geht's dir? Guten Nachmittag. So, wir sammeln mal noch ein bisschen Geld ein. Oh, damn. Okay, was sind denn das für Viecher? Was ist das da hier? Oh, es hat Stacheln! Oh. Und der schießt mit seinen Augäpfeln auf mich. Das ist schon ganz hässlich. Ah! Okay, vielleicht wechsle ich hier doch gescheiter auf See. Ah! So, Jesus. So, mal schauen. Was ist jetzt hier wieder da? Ja. So, well. Okay, ausweichen vielleicht noch, wäre nicht schlecht. So. Okay. Da hinten haben wir noch. Ah nein, warte, die Ratte will ich so. Die Ratte macht einfach am meisten Spass bis jetzt, sorry. Ja, mir geht's auch gut, danke vielmals, Floru. Ich spiele hier gerade Nobody Saves the World. Ist sehr lustig tatsächlich. Gar nicht so einfach, aber echt witzig. Quest abgeschlossen. Ah, nice! Was für eine. So, jetzt muss ich da nochmal üben, da der Ranger. Ein bisschen mit dem zu schiessen. Oh, die verfolgen mich! Ah, das habe ich erst jetzt geschnallt. Oh, Halleluja. Ist nicht das? Nein! Mann! So. Anstrengend. Da ist auch eine Tür. Okay. Wieso ist hier eine Tür? Wo geht's auch hierher? Zuerst mal schauen, was ich hier für Quests abgeschlossen habe. Yeah. Oh, jetzt habe ich B gedrückt, aus Versehen. Plünderung, hier. Nice. Dann habe ich noch eine neue Quest. Sammle Sterne, indem du Quests abschließt, um in die Burg zu gelangen, genau. Einfach Gegner, das ist schon endlich Quest, okay. Okay, und den Dungeon clearen. Okay, aber hier. Ich weiß gar nicht, wo wir jetzt hier sind. Okay, das sieht nach einem starken Gegner aus. Hey! Schneller snacken, Mann. Warum komme ich kein Mana zurück über? Kein Leben. Das ist nicht so nett. Damn. Okay, ja gut. Ich habe keine Ahnung, was das da oben ist. Ich glaube, das lassen wir jetzt einfach mal. Wir müssen ja schliesslich da rein. Ja. Wir haben genug Geld, dass wir etwas kaufen könnten. Und ich glaube, ich verkaufe hier tatsächlich die Verteidigung. Ich bin immer so ein bisschen schlecht in so Sachen. Von dem her, yes. Schnell speichern. Und dann gehen wir rein. Ab in Dungeon! Dungeon Nummer 2, der Büsserturm. Hier können wir unsere Porte. Es hat schon wieder verändert. Was? Es hat sich schon wieder verändert. Seit dieses Desaster aufgetaucht ist, verändert sich diese Dungeon, sobald ich sie verlasse. Ich schaffe es niemals bis zum Ende, wenn diese Wände dauernd woanders stehen. Oh shit, okay. Moment mal, wenn sich die Dungeons verändern, sobald ich sie verlasse, was passiert denn mit mir, wenn du sie verlässt? Das ist eine gute Frage. Wir werden es auch herausfinden, oder? Oh boy. Was ist das Eis, Mann? Ich schnall es nicht. Ey, so viele Gegner. Was soll das? Oh ja, gut, ich sammle natürlich noch die Augen ein, die sie da nach mir schießen. Das ist schon immer gut. So. Bragroman! Hau ab! So, da ist noch Geld. Oh. Ja, klar. Lass mich in Ruhe. Wie viele von euch sind hier? Hey? Das gibt's doch nicht. Aber sorry, aber die Ratte ist halt schon am lustigsten. Auch bis jetzt. Ich weiß nicht, was schon noch alles so auf uns zukommt, aber bis jetzt macht die am meisten Spass. Da kann ich nicht rauf. So. Ah, Money. Mein Geld. Mies. Oh nein, da ist jemand nicht so gut geendet. Das ist aber fast ein bisschen leid für ihn, aber nur fast. Mhm. Wo geht's hier weiter? Eigentlich da, oder? Oder komme ich als Ratte hier nicht rauf? Kann das sein? Nein, oder? Kommen wir gar nicht weiter. Hä? Sehr irritierend. Verwandeln kann ich mich auch in nichts anderes. Da habe ich etwas abgeschlossen. Yay, Levelaufstieg! Wupp, wupp, wupp. Genau, die unendliche Quest. Ich habe so zwei Dingspunkte. Also so. Ah, das ist Level 2, aber ich habe so einen Dingspunkt, den ich stärker machen kann. Und nein, ich wollte ehrlich gesagt jetzt gerade nicht der Ding sein. Der Ritter. Ich wollte eigentlich wieder zur Ratte. Ich bin nicht cute. Und hier können wir, glaube ich, jetzt Dings verstärken, nicht? Nein. Können wir nicht. Okay. Aber irgendein Level Up. Irgendein Level Up, Honey. Ah, hier kann ich es verstärken. Benötigt 4. Aha, okay. Ich habe nur eins. In dem Fall. Das ist okay. Aber ja, theoretisch. Also, wenn ich auf der Map es richtig sehe, sollte es hier eigentlich weitergehen. Das irritiert mich ein bisschen. Oder ist es einfach. Oder nicht? Ja, ich gehe jetzt mal in dem Fall. Oh, da ist noch Geld. In dem Fall schaue ich halt einfach, ob ich etwas anderes übersehen habe. Oder muss ich nochmal raus und dann ist sie wieder anders, oder was? Nein, oder? Nee, wäre schon richtig gewesen. Ah! Eigentlich. Aha, oh Gott, nein, oh mein Gott, oh Gott. Oh nein, ah. Es ist so obvious gewesen, dass ich es einfach nicht gesehen habe. Ah! Oh, das bereitet mir schon fast physische Schmerzen, Leute. Oh, da haben wir noch am Stacheldings, Stachelschweinli seine Mami. Ah, wieso kann ich sie nicht snacken, Mann? Herzig, wie es so hässlich aussieht. Ja, Hauptsache ich laufe in alles rein. Oh Gott. Ey. Hey, lasst mich in Ruhe. Hallo, was geht? Okay, I see. Ich glaube, es wäre effektiv einfacher, jetzt gerade an dieser Stelle. Wenn ich der Ranger wäre. Nein, nicht der Ranger! Nein! Ah! Aber, dann müssen sie ein bisschen abhauen. Ja, geht weg. Ah! Jesus Christ! Ich frage mich, was am einfachsten ist da. Ja, ich weiß auch nicht. Einfach. Ich finde allgemein. Wo bin ich jetzt da unten? Aber ja, gut, können wir immer wieder von vorne anfangen. Oh Gott, er ist wirklich wieder an. Er ist komplett anders. Okay, nice. Das ist gar nicht mal so schlecht. Hey. Das ist in der Tat sehr witzig. Gut, das habe ich bis jetzt gesagt. Ah, ich habe immer das Gefühl, ich kann die Augen einsammeln. Warum? So. Oh boy. Oh shit. Ey. Ah ja, voll Leben. Jetzt noch. Shit. Snack, snack. Jetzt habe ich wieder voll Leben. Aber das ist echt noch cool, dass man Gegner so kann snacken kann. Und dann hat man wieder voll Leben. Ausser natürlich meistens so blöd Wege laufen auch noch in die Augen rein, wo da, also in die Geschosse rein. Aber sonst ist es wirklich noch witzig. Interessanter Spielstil. Muss man schon sagen. So. Ah, da bin ich vorher gewesen. Okay, witzig. So. Okay, ich glaube, also es sieht einmal genau gleich aus wie das, was ich vorher gemacht habe, aber ohne Dings, ohne die Pfeile, die da überall immer geschossen werden. So. Mama Stachelschwein ist wieder da. Snack, Snack, Snack! Los, snacksen! Snacksen! Oh, jeez. Ja, voll! Danke für nichts! Ja, lass mich halt! Aber sie sind ja gleich da. Ich hab Freude gehabt, okay? Und ich hab nicht erwartet, dass da noch das Auge gegen den... Oh, schnell weg. Macht es denen eigentlich auch Schaden? Ja, tatsächlich. Immerhin. Immerhin. So. Ein Upgrade. Oh no. Wo ist das Teil jetzt? Oh shit. Oh, der Ranger ist so useless. Wo ist das Viech jetzt her? Au, au, au. Hä? Ist das jetzt einfach... Ist das einfach geschoben? Okay, ja, in dem Fall. Es hat keinen Bock auf mich gehabt. Es hat Angst gehabt vor mir. Richtig so, Schwächling. Ja, super. Ah. Ah! Hey, immer die Augen. Das gibt's nicht. Aber das ist noch fies. Also jetzt mal, wenn man stirbt, also so wie ich jetzt, ja, genau. Jetzt mal, wenn man stirbt, muss man von vorne anfangen. Gemein. Ah. Okay. Das könnte noch tricky werden. Vor allem, weil ich mich auch ein bisschen dumm anstelle. I'm sorry. Aber ich bin mir so Spiel nicht so gewohnt. Da, einsammeln. Wir machen einfach die Quest und durch Quests werden wir besser und genau, das kommt gut. Die unendliche Quest haben wir jetzt auch gleich fertig. Da haben wir noch etwas. Okay. Gut, können wir etwas kaufen dafür? Wir haben ja wieder sehr viel Geld. Was, Ungeziefer? Nenn mich nicht Ungeziefer, hure gemein. Hallo? Das tut unsere Angriffe verstärken, das ist sicher auch nicht schlecht. Wir kaufen uns das. Genau, jetzt haben wir wieder kein Geld. Sehr gut, jetzt können wir wieder... Nein, jetzt haben wir erstmal Speicher eingehen. Nein, macht nichts. So. Next try. Okay. Okay, no. Es kommt nicht gut. Jesus! What the hell? Nein, was ist das? Hey, die Augen auch immer. Ja, die meine ich, die Augen. Oh Gott, das sind verdammt viel. Okay, eine down. Hey, nein. Sie verfolgen einem. Das ist richtig assi. Nein! Nein, wie das geschafft? Was wachen, Mensch? Nico. Ich wäre mir im Fall da nicht mal sicher. Oh, erledige Gegner. Ah, das ist die 100%, die unendliche Quest. Wo ist sie? Ah, hier. Nice. Yeah, und schon wieder habe ich eine neue Quest. Yay! Die unendliche Quest ist nice. Nein, Guard ist irgendwie nicht wirklich, also die Wache ist irgendwie nicht so geil. Also ich kann es mal probieren, aber ich finde sie nicht so chillig. Vor allem ist sie erst ein F. Oh, es ist so schwerfällig, das habe ich aber gar nicht gern. Siehst du, ich komme gar nicht durch das Zeugs durch. Jesus Christ. Ja gut. Ja, das ist aber lame, hallo? Und jetzt habe ich vor allem gleich fast kein Leben mehr. Geld. Money. Wie viel Schaden macht das Teil? Huli. Nein, ich finde die Wache irgendwie viel zu schwerfällig. Ich kann es nicht mehr verstehen, dass es die Leute einfacher finden. Ja, es ist einfacher, weil die Gegner kommen gar nicht an einem an. Es ist halt lame. Weißt du, was ich meine? Es fühlt sich halt so lame an irgendwie. Mit der Ratte ist es viel schwieriger. Aber ich bin halt so langsam. Aber ja, ich kann natürlich schon einfach hier mal überstehen und dann. Okay, das können wir nicht, okay. Oh, sie stecken fest, oder auch nicht? Nee. No! Hey, die scheiß Augen, Mann. Ich habe schon wieder eine Quest geschafft. Irgendwie etwas. Oh, ich habe fast 2000 Gegner gesnackt. Wie ist denn das gegangen? Das ist ja verdammt schnell gegangen. Ah. Jetzt habe ich sie vergessen einzusammeln. Ach, so doof. So. Okay, D. Ja, zum Glück levelt man recht schnell. Nice. Freigeschaltet, Stampfen. Stoße Gegner mit deinen schicken Stiefeln weg. Kostet 30 Mana, okay. Wir haben zwei neue Quests. Regeneriere Mana mit Schwerthieben und stampfe Gegner platt. Okay. Mit dem. Okay, fair. Trotzdem lame. Ich spiele nie gern so Tank und Krieger und so. Ich finde irgendwie, das ist so lame irgendwie. Ich weiß auch nicht. Ja. Also Gegner in Sicht, oder wie? Also, Gegner in Sicht. Wie lange CD hat das? Wow. Money, money, money. Das lassen wir natürlich nicht einfach liegen. Die Geizigen schiessen sich die Reichen, oder wie sagt man? Es gibt einen Grund, warum die Reichen reich sind. Weil sie geizig sind, wieso? Oh, da hat es ja noch ein paar. Es fühlt sich nicht an wie richtig kämpfen irgendwie. Aber ich komme so schneller weiter, I guess. So. Oh, die Zellen noch. Okay. Oh nein! In so Häufchen leblose irgendetwas liegen sie dann rum. Das ist schon fast sad. So. Oh wow. Du hast kein Leben mehr. Okay, muss ich ein bisschen aufpassen. So. Oh wow, da geht's irgendwie so viele Richtungen. Oh no. Okay, das ist ein Sackgasse. Also Sackgasse geht's auch nicht weiter. Gehen wir mal runter schauen, ob da etwas ist. Gegner? Okay. Aber es ist auch Sackgasse, plus minus. So. Hey, Nico, kannst du bitte aufhören, Backseat zu gamen? Das nervt im Fall hure. So. Okay. Sieht aus, als wären die anderen Sackgassen, also müssen wir zwangsläufig da rauf. Gut. Was haben wir hier? Ah, das ist das Stampfen, okay. Da haben wir noch eine Quest abgeschlossen. Fast Level Up. Da müssen wir noch... Führe einen Schwerthieb auf 3 Gegner gleichzeitig aus. Okay, das haben wir jetzt gleich. Nice. Und Leben regenerieren wäre mal wieder schön. Was, Poulet? Ich habe kein Poulet gesehen. Was redest du von was redest du? Was für ein Poulet? Ist eins am Boden gefallen? Das Poulet Schenkel ist das, kein Poulet. Müssen wir noch zusammen ein bisschen Anatomie studieren? So, Geld. Ah! Hey, die dummen Augen, ich glaube es nicht. Sie Folgen einem. Das ist hure fies. Da kommen wir nicht durch. Okay. Aber die kann man nicht irgendwie aufmachen, oder? Ah, hier ist nachher ein Dings. Okay. Schocki. Schocki macht Leben. Also geht Leben. Das ist gut. Dann schauen wir noch mal schnell, was wir für eine Quest haben. Die Quest haben wir. Yeah, Level up! Wuhu. Level Aufstieg! Mehr Gesundheit. Das ist gut. Das ist wichtig. Gut. Dann, ah, da oben geht's auch auf. Nein, da geht's runter. Okay. Hä? Kommen wir schon da? Nein, das kann nicht sein. Gemäss dem Map kann das irgendwie nicht sein. I don't know. Ja, wenn du den Unterschied nicht kennst zwischen einem Poulet und einem Poulet-Schenkel, also bitte. Also hier ist auch nichts. Na, noch ein Münz. Wir haben schon wieder genug für ein Upgrade zu kaufen, aber wir gehen jetzt nicht raus. Nom nom. Okay, jetzt sind wir hier. Hier ist aber auch nichts. Okay. Aber gecleared. Oh. Ah. Jetzt müssen wir rauf. Links. Genau. Da rauf. Okay. Was kommt auch als Nächstes? Da sind wir schon gewesen. Das ist ganz drauf. Okay, wir können uns porten. Nice. Das ist schon mal gut. Was ist das? Endgegner! Oh boy. Die spawnen viel zu viel. Oh Gott. Wow. Das Mutterstachelschwein ist da. Wenn ich den treffe, holy shit. Oh, es wird schon los, Essig, es wird schon los, oh Gott. Das Level 1 wird schon noch vor allem. Ah! Schocki, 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 Schocki. Ah, es hat noch nicht. Ah! Ey, sag mal. Hey, willst du mich verarschen? Ja, gib mir ein bisschen Food. Ah, okay, das ist schon gewesen. Okay, nice. Yeah, Upgrade-Punkt. Wuhu. Okay, wo geht's raus? Hier geht's raus. Gut, okay. Also jetzt so vom Zuschauen muss ich sagen, das Game ist herzig, aber es ist recht monoton. Die gleichen Monster, ähnliche Maps, ähnliche Bosse. Hey, es war fang der erste Dungeon gewesen bei Mike Blackwater. Der erste Dungeon. Also für das ist es relativ abwechslungsweise. Das ist im Fall bei Zelda auch nicht anders. So, das müssen wir noch einsammeln. Jetzt haben wir 8. Nice one. Was muss ich hier noch machen? Ah, genau. Fressen. Gegner platt stampfen und hier Pfeile verschießen. Okay. Holt euch eure Schrottfest-Eintrittskarten. Echte, gültige Schrottfest-Eintrittskarten. Okay, was ist das und warum brauche ich das? Verbesserungsmünzbeutel. Ein Beutel mit fünf Verbesserungsmünzen. Ah, okay, ich habe jetzt acht. Das ist aber auch nicht schlecht. Den kaufe ich mir sicher noch. Gut. Hui! Jetzt bin ich die kleine herzige Ratte. Ich frage mich jetzt wegen den Upgrades. Das kann ich hier machen. He? 8 Stück kann ich. Die Frage ist, will ich wirklich die Ratten verbessern? Eigentlich. Ah, nein, das sind nicht nur die Ratten, oder? Schwerthieb. Und der Stampfer. Ja, machen wir mal das. Die sind ganz nice. So. Oh Gott. Genau. Das kann ich schnell machen. Jetzt sind wir hier nämlich. Ah! Geld! Hallo! Ich denke, das Geld einsammeln. Geschleift. Das da hier ist neu. Und das können wir einsammeln. Sehr gut. Okay, hier fehlt nur noch das Blattstampfen. Gut. Ja, theoretisch können wir eigentlich auch da rein schauen, was dort innen noch so ist. Also beziehungsweise wir waren ja schon mal gewesen. Ich bin kläglich gescheitert. Aber I think we can try, oder auch nicht. Oh mein Gott. Das sind Level 3. Ich bin auch Level 3. Das sollte eigentlich ja kein Problem sein, oder? Ah! Oh Gott. Ey. Oh, Geld. Echt die Augen. So gut. Oh. Muss ich wählen? Wir nehmen links. Oh, kann ich alle haben? Ich kann alle haben! Oh mein Gott. Perfektion. Sehr gut. Das war alles, oder? Okay, das ist einfach so eine kleine Höhle. Okay, in dem Fall. Dann schauen wir doch jetzt, was wir jetzt noch für Quests haben. Die da hier. Sehr gut. Yes. Oh mein Gott! Ja, wir können ein Ross sein. Leute, ein Ross! Freischaden zurückstoßen, verursacht Aufprallschaden. Okay, Gegner erleiden stumpfen Schaden, wenn sie gegen Wände oder gegeneinander geschubst werden. Bringt 8 Mana zurück. Und freigeschaltet Pferdestärke. Markenzeichentreffer bringen plus 4 zusätzliche Mana, wenn du sie benutzt, um Gegenstände zu zerstören. Okay. Hey, nein. Wir können ein Ross sein. Und einen Levelaufstieg haben wir auch noch. Nice. Okay. Neue Quests haben wir auch noch. Oh Gott, ich will das Ross sein. Wo ist es? Wo ist das Ross? Kann ich es jetzt schon? Oh mein Gott. Ich bin das Ross! Ja! Geil. Wir. Oh Gott, noch mit dem Regenbogen. Das ist ja schon fast kitschig. Oh Gott. Aber oh nein! Ich kann wirklich nur von hinten, also rückwärts angreifen. Ich muss mich immer umkehren. Oh shit. Okay, das ist noch tricky. Ich muss mich immer umkehren. Also ich meine, es ist interessant, aber es ist gar nicht so einfach. Mike, findest du immer noch, dass es eintönig ist? Hey, nei. Ih, was ist denn das? Oh mein Gott, alles hat Augen. Wäh, irgendwie schon. Oh Gott, alles ist deformiert und alles hat Augen. Ih. Ich weiss nicht, ob ich daher will. Ich glaube es eher nicht. Oh Gott. Was das? Was ist das, Mann? Oh, die haben Level 20! Das ist ja instant. Nee. Ich mache null Schaden. Okay, bye. Bye bye. Hat mich gefreut. Oh, Scheiße. Hund, ich mache null Schaden. No. Aber krass, dass sie mich nicht instant gekillt haben. Hey. Das erstaunt mich jetzt noch. Ah! Okay, ich weiss nicht, ob das Ross hier die richtige Wahl ist zum Kämpfen. Es macht vor allem auch fast keinen Schaden. Aha. Autsch. Ja, das habe ich vermutet. Nein, da oben gehen wir ganz sicher nicht nochmal. Hallo. Oh, shit. So, jetzt gehen wir als Ritter da rein. Das wird einfacher. Also als Ross kannst du nur von hinten angreifen, Mann. Das ist schon tricky. Au. Ach, komm jetzt. Hey, gang mal zum Weg aus. Was soll das? Der hat mich hure in die Ecke gedrängt. So. Way. Gib mir dem Loot. Loot, Loot, Loot. Nimm mal alles mit. Jeder Penny. Königliche Territorien. So. Dort spawnt etwas. Und was bist du für eine Katze? Moment, dort oben ist irgendwie etwas gespawnt oder so. Es hat auch interessant ausgesehen. Ah, dann ist der nächste Dungeon. Okay. Hier kommen wir nicht durch. Noch nicht, zumindest. Hier ist wieder die Schreckensburg. 15 brauchen wir haben erst 11. Noch kommen wir nicht rein. Normalerweise kümmert sich der große Zauberer Nostramagus für mich um Monster. Was steckt er bloß? Wir sind befreundet, musst du wissen. Ich bin extrem cool. Okay. Ein cooler König. Chillig. Aber ja, ich würde eh sagen, hey Leute, es ist schon 5 Uhr. Ich gehe vielleicht noch ganz schnell einfach vor den nächsten Dungeon her, aber in die Dungeon rein gehen wir nicht mehr. Aber ich muss mal schauen, wie er aussieht. Das lasse ich mir jetzt nicht nehmen. Also ich weiss nicht, ich finde es jetzt nicht sehr eintönig. Ich finde es irgendwie mega cute. Ein Ross. Nochmal ein Ross. Hier steht ein Pferd mit einem wilden Blick. Als es dich sieht, flieht es in das Bergwerk. Nein. Ah, das sind Pferdeminen. Okay, fair. Oh mein Gott, Riesenrüebli. Hey, nein. So gut. Einfach Riesenrüebli. He? I don't know. Also ich muss sagen, ich finde es relativ abwechslungsreich. Ich würde jetzt nicht sagen, dass es sehr anders ist als irgendein Zelda. Überhaupt nicht. Ui. Vor allem die kleinen Zeldas. Ich meine, ihr redet jetzt nicht so von Breath of the Wild und so. Das sieht aus wie ein Schlafplatz von irgendetwas. Aber so ein Link to the Past oder so, oder? Da, was ist das, was da so rumleuchtet? Da, die Dinger da. Ah, die machen Schaden. Ah, das ist von diesen Katzen, von diesen Nekromantenkatzen. Ach so. Hey, nein. Die hässigen Katzen hier. Und du? Ich bewache das östliche Tor. Du kommst hier nicht durch. Okay. Willst du etwa durch? Nee, ist klar. Bring mich nicht zum Lachen. Sehe ich vielleicht aus wie ein Wächter des westlichen Tors? Keine Ausnahmen, nicht einmal für Kollegen von der Wache. Okay. Glaub nicht. Aber ist nicht. Irgendwie. Ah, sind wir ja doch hier. Vorher habe ich noch gesagt, ich komme mir ja gar nicht durch. Ah, jetzt können wir aufmachen. Yes! Und hier ist noch eine Mini-Truhe. Geilo. Aber auch, das sieht aus, als wäre es ein Nest, irgendwie, oder irgendwie ein Vogelnest oder so. Es müsste ein riesen Ei dorthin transportieren, aus irgendeinem geissen Grund. So, also. Ich kann noch etwas kaufen. Ja, es klimpert in der Tasche, so ist es. Ich glaube, es wäre ganz gut, wenn wir uns ein bisschen gegen Magie würden verteidigen. Darum kaufen wir da jetzt ein bisschen Magieverteidigung. Für mehr reicht es nicht. Ich gehe jetzt einfach noch rein schauen. A Link from the Past. A Link between Worlds und a Link to the Past ist ja eigentlich plus minus das gleiche Spiel, hätte ich fast gesagt. Also, oh mein Gott, was. Überall so Dinge, so Drogen, die die Ross können fressen, also trinken und ich frage mich gerade, ich bin ja auch ein Ross. Hier so. Wenn ich da. Da passiert nichts, wenn ich da so zehnmal dagegen kicke, oder? Nein. Okay. Ich bin auch ein Pferd. Ich bin auch ein Pferd, hallo. Ist okay. Noch Heu, ey, ein richtiges Paradies. Oh, doch aber nicht durch. Ein richtiges Paradies für Rosse. Unglaublich. Schaut euch das an. Wow. Ah, da ist so ein. Okay, irgendwie feiere ich es gleich noch ein bisschen. Das Ross. Irgendwie ist es gleich noch lustig. Au. Wo ist es auf? Ah, da komm ich raus. Es ist zwar ein bisschen klobig, also man kommt nicht gut durch irgendwie. Aber es, ganz ehrlich, das Spiel, es scheiß drauf, dass es irgendwie monoton ist oder irgendwie, keine Ahnung, es ist einfach lustig, weil es halt einfach zum Teil so doof. Ich feiere es ein bisschen, muss ich sagen. Also ich finde. Komm, so, okay. Oh, jetzt habe ich einen Denkensfehler gemacht. Ich hätte gar nicht da rein dürfen. Weil ich muss ja raus zum Speichern. Scheiße. Ja, der sieht aus, als müsste ich diesen Dungeon noch fertig machen. Mal schauen, ob ich das schaffe. Und sonst, also einfach ein Try und wenn ich nicht fertig werde, next Try ist dann nächste Woche. Voraussichtlich. Ich habe noch hier. So gut. Ich könnte ja theoretisch noch etwas upgraden, sehe ich gerade. Das da hier. Oder das Da zu verraten. Die Latte spiele ich eigentlich auch ganz gern. Genau, hier eine neue Attacke. Und da habe ich eine neue Quest. Trifft Gegner mit dem Aufprallschaden. Okay. Die Quest habe ich abgeschlossen. Das ist wie ein Teerössli. Uhu. Und ich habe freigeschaltet den Galopp. Gedrückt halten, um vorwärts zu spurten und jeden niederzutrampeln, der im Weg steht. Kostet 30 Mana pro Sekunde. Geschwindigkeit plus 50%. Sick. Neue Quests, okay. Andere Seite. Ah, okay, so. Nice. Wiu! Ey, bin ich da nicht schon gewesen? Das ist so nichts. Moment, das habe ich vorher eins gesübert. Oh, ich habe keinen Mana mehr, kann das sein? Moment, hä? Muss ich runter? Nein, von da komme ich da. Hä? Ah, da. Ich war verdammt irritiert gewesen. Ich bin ja schon runter. Da. Oh. This does not sound good. Boah, aber der ist noch stark. Holy shit. Es macht hure viel Damage. Holy. Okay, I like this. I like this. Das ist funny. Okay. Ja. Was soll man da mehr sagen? Es ist schon nice. So, ich habe ja noch ein paar Minuten. Okay. Da unten geht's weiter. Hey, wir haben das gesehen? Die Szenen sind wieder mega lässig. Ja, aber gesehen. Ist hure geil. Oh shit. Also, da kann man nicht mehr kommen und sagen, das ist eintönig. Weg mit dir, weg! Uah! Geil. Ah, ich komme da nicht durch. Nimm das! Das war alles hier, oder? Ah, da hängt jetzt noch. Nice, so. Ich habe schon wieder eine Quest abgeschlossen, tatsächlich. Und eine neue bekommen. Sehr schön. Gut. Mal das. Schwächlinge. Katze hat mich nicht gern. So. Da ist eine Truhe. Mit Loot. Jetzt los, Schuhe im OP, Mann. Von wegen in der Guard. Das Ross, Mann, ist der Burner. Schon wieder zwei Quests abgeschlossen. Hier, einmal hier. Und weiter schön. Haben wir Level Up? Nein, noch gerade nicht, aber jetzt geht Level Up. Und einmal hier. Here we go. Yay, Zerrössli. Oh, Schildkrone. Okay. Oh, Schildkrone. Ich sage mal, Schildkrone sieht badass aus. Und jetzt schaut mal das Face an. Nein. Freigeschaltet. Harte Schale, weicher Kern. Umgekehrt. Harte Schale, harter Kern. Gedrückt A, gedrückt halten. Tempo und Schaden aufladen. Loslassen, um anzugreifen. Bei voller Ladung unbesiegbar. Oh shit. Okay, nice. Und Schnellaufladung. Aufladezeit für Fähigkeiten ist um 20% verkürzt. Nice. Und wir sind Level 5. Oder gut. Da habe ich. Wir haben auch fast nochmal alle Dings, die ganzen unendlichen Quests-Geschichten gemacht. So. Jetzt, also sorry, aber. Schon easy, Mann. Uah. Hey, hey, Kick, Mann! Eine! Ich habe schon wieder eine Quest erfüllt. Ich habe gegen die Wand geschmettert. So. Ja! Meine Aufladungen. So. Wow, das wär's schon gewesen. LOL. Okay, das Ross ist sick. Das Ross ist richtig OP. Ja, nice. Oh, wir haben das Ross besiegt. Wir haben alle Rösser besiegt. Wir haben das Ross befreit. Wir haben alle Rösser befreit. Das Pferd stößt ein Wiehern aus. Du wieherst zurück. Du hast ihm gerne geholfen. Okay. Sehr cool. Quest entdeckt. Verliebe dich. Nein! Oh mein Gott. Was? Das ist eine Quest. Verliebe dich ist eine Quest. No way. Okay. Witzig. Oh wow, jetzt sind alle wieder da. Das Pferd bietet dir etwas wiedergekäutes Futter an, aber du hast gerade keinen Appetit. Ja, verständlich. Das Streitross freut sich offenbar, ein neues Gesicht zu sehen. Okay. Da, Quest. Das ist doch mal ein Hengst. Deine Pferdeaugen haben noch nie so eine Schönheit gesehen. Ah, sind wir es wie? Ist ja gleich. Vor lauter Nervosität frisst du ein paar Grasbüschel. Aber der majestätische Hengst hatte genau die gleiche Idee. Als ihr beide die Köpfe senkt, berühren sich eure feuchten Nüstern. Du hebst den Blick, um in seine Augen zu blicken. Und das Gefühl ist elektrisierend. Das ist das Pferd, auf das du dein Leben lang gewartet hast. Der Hengst, von dem du als Pferd immer geträumt hast. Von all den merkwürdigen Gefühlen, die du als Pferd erleben könntest, hast du eines ganz bestimmt nicht erwartet. Wahre Liebe. Quest abgeschlossen. Erlebe ungezügelte Liebe. Oh, let's go. Warum hält das ein epileptischer Anfall? Wieso was epileptischer Anfall? Wer hat epileptischen Anfall? Das Pferd nickt ganz schwach, als es dich erkennt. Ja, ist gern geschehen, gell, dass ich die euch befreit habe. Hey, nein. Das ist eine Frage. Okay, das ist genau das Gleiche. Okay. Tagchen, du, möchtest du dich als dein Lieblingsheld verkleiden? Ich habe hier ein paar Kostüme. Als Randy, der Respektierliche. Nein, danke, im Fall lieber nicht. Nein, 1200. Wir können ein bisschen Verteidigung kaufen für Magieangriffe. So. Jetzt haben wir nichts mehr, also jetzt haben wir nicht mehr genug Geld für irgendetwas. Aber Quests müssen wir noch abschließen. Oh wow. Ah, jetzt müssen wir wieder daher. Genau, jetzt können wir nämlich rein. Vorher haben wir nicht rein können. Und da gehen wir nicht mehr her, das ist böse. Ich bin gespannt, wenn wir dem auch können, Dingsle. Schwimmen. Dass wir da überall herkommen. Ja, das vorher in einem Dialog hat zittert. Ach so, ja, weil das! Betonung ist auf das, weißt du? Das, Mike, das! Also hier ist einsammeln. Das hässige Ross ist so gut. Das können wir einsammeln. Das können wir einsammeln. Das können wir einsammeln. Und jetzt haben wir ein Level Up. Wuhu, Level 6, sehr gut. Der Majestätische Hengst. Merci vielmals, Nico, für den Clip. Da haben wir eine neue Quest und natürlich wieder das. Sehr gut. Oh, I love it. Das Spiel ist fantastisch, sorry Leute. Ihr könnt sagen, was ihr wollt. Es ist grossartig. Wir gehen jetzt aber trotzdem. Ah, hallo. Okay. Wir kämpfen uns jetzt noch schnell zurück zum grossen Schloss. Wortwörtlich. Tüdelü. Also zum Schloss halt. Genau, wo als Nächstes kommen wir nämlich hier rein. Genau, aber das machen wir nicht mehr heute. Ich habe nicht gedacht, dass der zweite Dungeon so schnell fertig ist, aber das Ross ist fucking OP. Sorry fürs Wort. Also das Ross ist richtig OP und darum machen wir nächste Woche sehr wahrscheinlich hier an dieser Stelle weiter. Ich habe richtig Bock. Es ist so lustig, das Spiel. Ich hoffe, euch hat es auch gefallen. Ich wünsche euch an dieser Stelle in dem Fall einfach noch einen wunderschönen restlichen Abend. Genießt euren Feierabend. Falls ihr mich ganz chillig findet oder lustig oder cool, was ich so spiele, dann dürft ihr sehr gerne auch bei mir privat im Stream vorbeischauen. Ich streame heute Abend am 7. Weiter. Aber Kena: Bridge of Spirits, also ein anderes Indie-Game, das auch wunderschön ist. Ihr könnt mich hier sonst followen, wenn ihr möchtet. Genau, und sonst geht es morgen am 3 hier weiter auf dem Channel von brack.ch mit dem Troy. Der Troy spielt Guardians of the Galaxy. Oder sonst am Freitag, wenn euch der Mittwoch nicht geht, am Freitag spielt am 2 der Blake Dying Light 2. Genau, wo ja gerade frisch rauskommt. Und hey Leute, mega cool, seid ihr da gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche euch einen ganz schönen Abend. Und wir hören uns. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.